Hallo! Heute sehen wir uns den 3x3 Speedcube von GE Cube an. Der Speedcube 3x3 wird in einer einfachen schwarz-gelben Kartonverpackung geliefert. Lesen kann ich zwar den meisten Text der Verpackung nicht, aber dies ist ohnehin nicht super wichtig. Sehen wir nun einmal in die Box. Hier findet sich eine kurze Anleitung zur Lösung in Mandarin. Nun zu dem Würfel. Der erste Eindruck wirkt sehr gut. Alle Flächen und Farben wirken sauber verarbeitet. Die Steine bestehen aus gefärbtem Kunststoff und weisen nur minimale Spalten auf. Auch lassen sich die Seiten sehr leichtgängig bewegen. Des Weiteren sind die Steine gefedert, womit Verkantungen reduziert werden. Die Steine selbst verfügen auch über abgerundete Kanten. Damit lässt sich der Würfel auch weiter drehen, wenn die Seiten nicht perfekt ausgerichtet sind. Mischen wir kurz einmal den Würfel, um ihn unter Realbedingungen zu testen. Gleich vorweg, ich bin kein professioneller Speedcuber, daher kann ich den Würfel nicht innerhalb weniger Sekunden lösen. Ich hoffe, ihr verzeiht mir dies. Was mir sofort auffällt, ist, dass der Würfel super leichtgängig läuft. Für Ungeübte kann dies teilweise zu leichtgängig sein. Aber ich persönlich bevorzuge lieber leichtgängige statt verkantete Würfel. Die Steine lassen sich daher selbst mit dem kleinen Finger super einfach drehen. Zu meinem Fazit. Mir gefällt der Würfel sehr gut. Die Verarbeitung ist top. Die Beschreibung kann ich zwar nicht lesen, aber dazu finden sich online sehr viele Beschreibungen. Daher ist dies absolut kein Problem. Wer also einen leichtgängigen Zauberwürfel sucht, macht hier absolut nichts falsch. Daher kann ich den Würfel bedenkenlos weiterempfehlen. Ich hoffe, euch hat dieses Video geholfen. Wenn ja, würden wir uns sehr über ein Like, Abo oder Kommentar freuen. Bis zum nächsten Mal.